Gott, Vater, wie sehr du uns rufst, durch die Himmelspforte einzutreten, hin zum Licht. Licht und Freude und Friede weilen in jedem von uns. Dein Heim ist unser, weil wir Teil von dir sind, so wie du Teil von uns bist. Du schenkst uns die Schau Christi durch den Heiligen Geist. Mit ihr werden wir der Liebe gewahr, die sich jetzt durch uns ausdehnen möchte. Wir sind eins in dir, vollkommen vereint im Licht der Heiligkeit. Wunder wollen in jedem Augenblick geschehen für die Heilung, für die Erlösung des Gottes Sohnes, der wir in Wahrheit sind. Wir sind ewig in dir, Gott, Vater. Der Himmel ruft uns so lieblich, so wollen wir hören. Wir sind, wie Gott uns schuf. Danke, danke, danke. Amen. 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 Vielen Dank.